And I could never fail, as much as I could pry my life away from all the things that constantly will undermine. It's time to go, so grab your coat, we'll leave directions there in yellow sticky notes. We got the food. In der Mula-Chronik steht zum Hengstbach: Der Hengstbach ist sozusagen der Mula-Hausbach. Er entspringt weit oberhalb des Dorfes am Berghang und mündet in der Nähe der Fichtzuchtanstalt Einschiederhof in die Traun. Seinen Namen erhielt der Bach der Sage nach, weil ein Oberförster mit seinem Hengst an seinem sumpfigen Ursprung versunken sein soll. Hier wurden früher auch die Pferde der Mula-Fuhrleute getränkt. Der versunkene Hengst geisterte noch lange in dem Bewusstsein der Bevölkerung. Noch bis in die Nachkriegszeit war er den Einheimischen ein Inbegriff. Zwischen zwei Häusern im Hengstgraben gab es einen kleinen, engen Durchgangspfad, ein Schloff. Spielende Kinder konnte man abends mit der Drohung »Mach des de Hemkimsch, sonst kämmt der Hengst aus dem Schloff« nach Hause und damit ins Bett locken. Früher Sage und Tränke, heute ein Highlight auf dem Schöpfungspfad. Die Hengstbachquelle ist gar nicht so weit weg von der Nationalparkkirche. Ja, hier befinden wir uns jetzt quasi an der Quelle des Hengstfloßes oder Hengstbaches. Eigentlich sind es mehrere kleine Quellen, die hinter mir unter Gestrüpp und Moos versteckt sind. Die finden sich dann in dem Bächlein, das hinter mir fließt. Eine Besonderheit bei unserem Schöpfungspfad ist, dass wir einen wunderschönen Stein hier eingelassen haben im Quellgebiet des Hengstbaches. Es besteht auch die Möglichkeit, hier selbst Taufwasser zu schöpfen und sich dann unten in unserer schönen St. Josefskapelle taufen zu lassen. Und mich freut besonders, dass wir in diesem Jahr schon zwei Anmeldungen für Taufen haben, die das umsetzen wollen und nutzen wollen. Also besser kann es nicht gehen. Durch die Verbindung zum Schöpfungspfad und der St. Josefskapelle bleibt der Hengstbach den Menschen mittlerweile positiv in Erinnerung. Under my hand, it's time to go, so grab your coat, we'll leave directions there in yellow sticky.